Ja, hallo zusammen! Wir sind wieder beim Let's Play Civilization 5, bei der fünften Folge. Ja, es trifft sich gut, fünfte Folge. Wir werden gerade ein bisschen bedrängt vor Barbaren. Keine Ahnung, woher die kommen. Ich glaube, irgendwo da unten. Aber ich bin mir nicht ganz sicher. In der letzten Folge ist unser Speer da vernichtet worden von so einem blöden Schiff. Ja, wir haben auch noch zwei Städte gegründet, wie wir gesagt haben. Ja, die Stadt Tiwanaku verlangt nach Färbemitteln und da unten haben wir Färbemittel. Also wird unsere nächste Stadt da irgendwo entstehen. Wahrscheinlich, ja, da vielleicht wahrscheinlich. Und das werden wir auch machen dann, wenn wir die blöden Barbaren da wieder zurückgedrängt haben. Ah, super. Das sind Bogenschützen gewesen. Jetzt haben wir schon Armbrustschützen. Yeah! Das ist natürlich genial. Jetzt haben wir schon Armbrustschützen. Obwohl wir das überhaupt noch nicht entdeckt haben. Super. Die sind wieder weg da. Mittelalter. Cusco. Ja, das Kolosseum. Das gibt uns ein bisschen mehr Zufriedenheit. Im Moment haben wir ein bisschen weniger Zufriedenheit. Angriffe. So. Keine Chance haben sie. Cusco kann Gegner angreifen, ja. Gang weg. Weiter erforschen. Ah, Lager entdeckt. Bauen. Ruine. Zeichnet die Karte von der Umgebung. Nicht schlecht. Ich glaube, die kommen aus dem Lager da unten. Das könnte natürlich sein. Stallungen? Nein. Ja, eigentlich muss es sein. Und ich könnte da runter. Burg Himei, ja, ist gebaut worden. Nochmal ein Wunder weniger. Und wir sind nur noch Platz 8 bei wundervollsten Völkern der Welt. Ja, weil wir wenig Wunder gebaut haben natürlich. Lasst uns in Ruhe. Wir sind arme Inkas. Das ist wirklich ein bisschen doof gelaufen jetzt. Vielleicht ein kleiner Rückzug da. Angriffen. Seht ihr? Die haben eigentlich keine Chance gegen uns. So. Nächste Runde. Mäh. Oh, Politik können wir einführen. Super. Da, Kollektivherrschaft. Beschleunigte Ausbildung von Siedlern um 50% der Hauptstadt und ein kostenloser Siedler erscheint in der Nähe von der Hauptstadt. Brauchen wir. Jetzt gehen wir mit dem da runter. Angriff. Jö. Ja, und ihr könnt das eigentlich auch wieder reparieren. Ich brauche wieder Rösser. Ihr könntet wieder in die Hauptstadt. Nächste Runde. Ah, wir sind Sydney begegnet. Und wo? Ah, da unten. Gut. Jetzt wollen wir das Lager noch vernichten, das nervt. Und wahrscheinlich werden dann ein bisschen Kollegen mit Sydney sein. Super. Habe ich recht? Nein. Okay. Die scheisst. Kümmert sich einen feuchten Dreck darum, wenn wir einfach so ein Lager zerstören neben ihnen. Nein. Egal. Da nochmal ein Bautrupp. Ich glaube, da tun wir dann mal automatisieren. Fertig. Wir sind auch im Mittelalter, als letztes wahrscheinlich. Egal. Ich finde es gut. Entscheidender Sieg. Jetzt könnten wir unsere Leute eigentlich aufrüsten, habe ich das Gefühl. Aber, okay, den stelle ich jetzt mal auf automatisch. Den stelle ich auch auf automatisch. Ich habe keine Lust, mich mehr mit denen rumzuschlagen. Bibliothek, die große Bibliothek, Helden, Epos. Ich glaube, ich mache Eisenverarbeitung mit Schwerkämpfer. Lebt sich schon ein bisschen leichter. Der kommt runter. So. Hört auf, meine Armbrustschützen angreifen. Hör auf, es stresst. So. Was du kannst, kann ich schon lange. Genau. Bis zur Heiligen verschanzen. Modernisieren. Automatisch modernisieren. Bauen. Wieso nicht? Dann, was könnten wir da bauen? Ein Markt. Ja, Markt brauchen wir. Wir brauchen mehr Gold. We need cash. Meine Stadt hätte ich eigentlich sollen da bauen, weil da wäre es mehr geschützt von Flüssen. Von beiden Seiten, ja. Aber naja. Okay. Was wollen die Schützen schon wieder da? Gut, schon geheilt. Ich will ein bisschen mal selbstständig erkunden. Angriff! Geht weg! Ich brauche euch nicht. Ist das eigentlich fertig gebaut dort? Egal. Die Mine ist, glaube ich, fertig dort. So. Neue Stadt. Was wollen wir da bauen? Ich glaube, das Kolosseum. Ah, wahrscheinlich das Kolosseum. Und da auch das Kolosseum. Unsere Leute sind ein bisschen unzufrieden. He? So, wir haben neue Technologie entdeckt. Nicht, bis das Eisen heiß ist. Genau. Angriff. Fast. Ja. Okay, der Part ist auch schon zu Ende. Ja, dann sehen wir uns im nächsten, wenn es wieder heisst Let's Play Civilization 5 von mir, OC96CH. Einen schönen Peace.